Komm, wir fahren ans Meer. Wir können heute noch am Strand stehen und Wattwürmern und Windsurfern beim runden Drehen zusehen. Dort, wo wir zwischen Beach-Motel und Strandgut eine zweite Heimat finden, wo mit den Windböen und Tidenhub alle Sorgen schwinden, wo Ebbe nur ein Wort für einen breiteren Strand ist und du von Leben umgeben oder ganz für dich bist, wo die Dünen sind und Wiesen und man das Salz schmeckt in der Luft und du dich locken lässt vom Lachen und dem Krabbenbrötchen-Duft. Du träumst von Abenteuer und Märchen? Wie gibt es Burgen aus Sand und die Drachen werden heute halt einfach Kites gemeint? Komm, wir fahren ans Meer, wo Erlebnisse Erinnerungen werden, wo wir hinterm Deich reich sind, weil wir Weltnatur erben. Wo die Häuser auf Pfählen stehen, weil sie ab und zu gern baden gehen. Wo die Sprache genauso platt ist wie das Land und einmal Moin sagen in aller Regel langt. Wo Herzlichkeit Zukunft hat und Wellen Gelassenheit an Land spülen, wo aus Fremden Freunde werden und sich im Strandkorb zu Hause fühlen. Komm, ich zeig dir, dass es auf dem Holzweg richtig gut sein kann und dass der Weg bereits das Ziel ist beim Seebrückenspaziergang. Wo selbst die Sonne sich gut auskennt, sie weiß es sicherlich am besten, deshalb schläft sie, wo es am schönsten ist. Und das ist nun mal im Westen. Komm, wir fahren ans Meer. Denn es ist ja nun mal so, das Glück, das hat drei Buchstaben. Man schreibt es S-P-O.